Seigneur, je te bénis parce que tu es Dieu. Je te rends grâce parce que tu es merveilleux. Je confie ce moment entre tes mains. Parle-nous, Seigneur. Nous voulons écouter ainsi dit l'Éternel. Je bénis cette parole. Je suis qu'un simple instrument, Seigneur. Utilisez-moi pour ta gloire, Père le Tout-Puissant. Au nom de ton Fils Jésus-Christ, nous avons ainsi prié. Amen. Acclamons plus fort le nom de Jésus. Mettez ma voix. Nani aza lokola yo? Wer ist so wie du? Nani akokani na ye? Wer ähnelt ihm? Nani asalaka lokola yo Nzambe? Wer handelt wie Seigneur, biso na biso etalise likolo. Unsere Augen schauen Biso na biso etombame epai na yo Nzambe. Unsere Augen sind auf dich Mpe tokotatola monene na yo. und wir werden deine größte Zeugen. Tokotatola monene nete ye aza Nzambe. Wir werden deine größte Zeugen. To biso totaleli kaka ye. Weil wir schauen zu ihm. Totaleli moto te. Wir schauen auf niemanden Totaleli anderen. oyo ye akosaka te. Wir schauen auf den, der nie lügt. Son nom est Seigneur. Sein Name ist Gott. Es gibt manche Lieder, wenn du es singst, bekommst du Gänsehaut. Und du merkst, Alléluia. Alléluia. Amen. Es gibt einige Lieder, wenn man es singt, dann merkst du, du spürst wirklich, es geht in dir. Du solltest es gibt auch Lieder, die also wenn wir singen, und du merkst, du singst und deine Kraft verschwindet. Ich sage eins zu dir, wenn du zu dem Magier gehst, bevor sie ihre Magie machen, sie beten Halleluja. Vielleicht hast du noch nicht dieses Moment. Ich habe es gesehen. La plupart des banganga, das Wichtigste, avant bevor sie ihre Magie dann fangen sie an zu singen. Donc, Das bedeutet, sie kennen die Macht dieser Anbetung. Adoration, Weil die Anbetung, esprit. es ruft die Deswegen, wenn wir anbeten, dann solltest du auch in diese Anbetung gehen. Dann wirst du merken, Krankheiten und andere Dinge werden von alleine. Halleluja. Der Herr soll die Moderatoren und die Sänger segnen, auch wenn wir haben die Anwesenheit des Herrn gespürt. Der Herr gibt euch Gaben. Mein Gebet ist, dass ihr heiratet, aber nicht weggeht. Dass ihr immer in diesem Kreis bleibt, damit ihr immer hier bleibt. Ihr könnt ruhig heiraten, aber geht nicht weit von uns weg. Ja, sie haben in Stuttgart geheiratet. Aber wenn du hier in der Nähe bist, in Köln, dann wissen wir, sogar einmal im Monat wirst du hier erscheinen. Schaut die jungen Mädchen an, wenn sie obwohl wenn sie heiraten und ihre Männer hierher bringen, werden wir sogar noch mehr. Alléluia. Amen. Je te partager quelque chose aujourd'hui. Ich möchte, dass wir etwas teilen zusammen. Wir werden im Buch Lukas chapitre lesen, 10, Kapitel 10, verset 25 jusqu'au verset 37. Moi, je vais lire en français. Luc chapitre 10, Lukas Kapitel 25 10, à 37. Je lis en français. von 25 bis 37. Et voici qu'un docteur de la loi s'éleva et lui dit, pour le mettre à l'épreuve, Maître, que dois-je faire pour hériter la vie éternelle? Jésus lui dit, qu'est-ce qui est écrit dans la loi que tu lis? Il répondit, tu aimeras le Seigneur ton Dieu de tout ton cœur, de toute ton âme, de toute ta force et de toute la pensée, et ton prochain comme toi-même. Tu as bien répondu, lui dit Jésus. Fais cela et tu vivras. Mais lui voulut se justifier et dit à Jésus, qui est mon prochain? Jésus répondit, la parole
et dit, un homme descendait de Jérusalem à Jéricho, il tomba au milieu des brigands, qui les dépouillèrent et les roulèrent de coups et s'en allèrent en les laissant en demi-mort. Par hasard, un sacrificateur descendait par le même chemin, il vit cet homme et passa outre. Un lévite arriva de même à cet endroit, il le vit et passa outre. Mais un Samaritain qui voyageait arrivé près de lui, le vit et l'eut compassion. Il s'approcha et pendant ce plaies, il versa de l'huile et du vin. Puis il le plaça sur sa propre monture, le conduisait à une hôtelière et prit soin de lui. Le lendemain, il sortit des deniers, les donna à l'hôtelier et dit, prends soin de lui et ce que tu dépenseras en plus, je te le payerai moi-même à mon retour. Lequel de ces trois semble avoir été le prochain de celui qui était tombé au milieu des brigands? Il répondit, c'est celui qui a exercé la miséricorde envers lui. Et Jésus lui dit, va et toi fais de même. Amen. Amen. Lukas Kapitel 10, Verse 25 bis 37. Und siehe, ein Gesetzeslehrer stand auf, um Jesus auf die Probe zu stellen und fragte ihn, Meister, was muss ich tun, um das ewige Leben zu erben? Jesus sagte zu ihm, was steht im Gesetz geschrieben? Was liest du? Er antwortete, du sollst den Herrn, deinen Gott, lieben mit deinem ganzen Herzen und deiner ganzen Seele, mit deiner ganzen Kraft und deinem ganzen Denken und deinem Nächsten wie dich selbst. Jesus sagte zu ihm, du hast richtig geantwortet. Handle danach und du wirst leben. Der Gesetzeslehrer wollte sich rechtfertigen und sagte zu Jesus, und wer ist mein Nächster? Darauf antwortete ihm Jesus, ein Mann ging von Jerusalem nach Jericho hinab und wurde von Räubern überfallen. Sie plünderten ihn aus und schlugen ihn nieder. Dann gingen sie weg und ließen ihn halbtot liegen. Zufällig kam ein Priester denselben Weg herab, er sah ihn und ging vorüber. Ebenso kam auch ein Levit zu der Stelle, er sah ihn und ging vorüber. Ein Samariter aber, der auf der Reise war, kam zu ihm, er sah ihn und hatte Mitleid, ging zu ihm, goss Öl und Wein auf seine Wunden und verband sie. Dann hob er ihn auf sein eigenes Reittier, brachte ihn zu einer Herberge und sorgte für ihn. Und am nächsten Tag holte er 2 Denare hervor, gab sie dem Wirt und sagte, sorge für ihn, und wenn du mehr für ihn brauchst, werde ich es dir bezahlen, wenn ich wiederkomme. Wer von diesen 3 meinst du, ist dem der Nächste geworden, der von den Räubern überfallen wurde? Der Gesetzeslehrer antwortete, der barmherzig an ihm gehandelt hat. Da sagte Jesus zu ihm, dann geh und handle du genauso. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Unser heutiges Thema ist, que dois-je faire pour hériter la vie éternelle? Was kann ich tun, um das ewige Leben zu halten? C'est une question. Es ist eine Frage, was sich jeder Gläubiger Que stellen dois-je soll. faire pour hériter la vie éternelle? Was kann ich tun, um das ewige Leben zu La vie que halten? nous avons, Das Leben, was wir haben, eza vie moko eza passagère. es ist ein Leben, was Vie vorübergeht. oyo toza kovivre Das Leben, was wir leben, eza éternel te. ist nicht das ewige Leben. Bamisusu abotami mbala moko akufi. Manche werden geboren und sterben Mosusu danach. asali 3 ans akufi. Manche sterben nach 3 Jahren. Mosusu akomi na 100 ans akufi. Manche werden 100 und Mais sterben. jamais moto akovivre éternel na mokili oyo. Aber keiner wird auf ewig auf Mais dieser le Welt. Seigneur, Aber der il Herr, nous a promis une vie. er hat uns ein Leben Oyo kozala vie versprochen, moko ya éternel. was das ewige Leben Tokovivre na anspricht. éternité. Wir werden auf ewig leben. Tokovieillir te. Wir werden nicht alt. Maladie kozala te. Es gibt keine Souffrance Krankheiten. kozala te. Kein Leid wird es geben. Et c'est la vie éternelle. Das ist das ewige C'est pourquoi Leben. nous les chrétiens, Deshalb wir et c'est que Christen, chaque fois, jedes Mal, tomitunaka, wir sollten uns que dois-je fragen, faire pour hériter la vie éternelle? was kann ich tun, um das ewige Leben zu haben? Alléluia. C'est plus important. Das ist sehr wichtig. Okoki kohériter nyonso tu na mokili oyo, Du kannst alles erhalten auf mais dieser Welt, cela ne te donne pas l'assurance ya kozwa vie éternelle. aber das gibt dir keine Sicherheit, das ewige Soki Leben zu moto erhalten. akufi, Wenn jemand stirbt, il y aura encore une autre vie après la résurrection. dann gibt es ein anderes Leben Et nach der cette Auferstehung. Und dieses Nous allons Leben, vivre ça dans l'éternité. das werden wir auf ewig C'est leben. pourquoi, Und warum? dans le livre que nous venons de lire, Im Vers, was Sie gerade toyebi gelesen haben, chapitre 1 malamu.
Wir kennen diesen Kapitel. Histoire, il y a le bon samaritain. Die Geschichte des barmherzigen Un jour, Samariter. Eines Tages Jésus était avec ses disciples. war der Herr mit seinen Jüngern. Il y a un docteur de la loi. Es gab einen Gesetzeslehrer. C'est un juif. Das war ein Jude. Ayebi makomi malamu toza kotanga. Er kennt das Wort gut, was wir Il est gelesen venu haben. auprès de Jésus. Er ist nah zu Jesus Il est venu gekommen. auprès du Christ. Er ist nah zum Lui poser cette gekommen, question. um ihn eine Frage zu stellen. Atuniye, Er fragte ihn, maître, Meister, nini nga nasala mpo nazwa bokonzi na vie ya bokonzi ya likolo? was muss ich tun, um das ewige Leben zu erhalten? Le Seigneur azongiseka na question na ye, Der Herr hat ihn auf seine Frage atuni ye lisusu. und fragte ihn, Nini ekomama? was steht Parce que geschrieben? yo otangaka makomi na Nzambe, Weil du liest das Wort nini Gottes. ekomama Was steht geschrieben, mpo na kozwa bokonzi na um likolo? das ewige Leben zu erhalten? Il a répondu, Er antwortete, ekomami, es steht geschrieben, esengeli alinga Nzambe na ngai, dass er seinen Gott na motema na nga mobimba, mit seinem ganzen na Herzen vie na nga mobimba. in seinem Leben. Et après, Und il danach faut nalinga muss ich moninga na ngai meinen Nächsten, lokola naza kolinga ngai so moko. wie ich mich selbst liebe. Le Seigneur lui a dit, Jesus sagte zu olobi ihm, malamu. das hast du richtig Mais gesagt, tellement qu'il était malin, aber da er abandait tout dans ma question pour ne piéger Jésus. hat er den Herrn weiter Et il a continué à poser la question. und er hatte eine Frage. Il a demandé à Jésus, Er sagte zu qui est mon prochain? und wer ist mein Nächster? Nani aza moninga na ngai? Wer ist mein Nächster? Alléluia. Donc il a vu bakawana, Und so wie er ayebaka te prochain na ye aza nani. wusste er nicht, wer sein Nächster ist. Jésus Jesus, amonaki mpona répondre ye boye, er hat esengeli azwile lisese moko boye, proverbe moko boye. er hätte ihn ein Gleichnis sagen sollen. Alobi na ye, Er sagte zu ihm, ezaki na mutu moko, es gibt jemanden, autaki na Jérusalem, er kam aus Jerusalem, azokende na Jericho. aber auf dem Weg nach Jericho. Ntango akomi na nzela, Und als er auf dem Weg war, akutani na baassasin. wurde er von Räubern überfallen. Babeti ye, Sie haben ihn geschlagen, babotoli ye biloko sie haben nyonso. ihm alles entnommen. Il était presque à demi-mort, donc azalaki presque kokufa. Also er war fast halb tot. Azalaki na nzela. Er war einfach unterwegs. Soudainement, il y a un sacrificateur. Und da gab es einen Abande koleka na nzela wana. der auch auf diesem Weg Tanga moni mutu wana, als er diesen Mann gesehen aleki na hat. ye pembeni. Er ist nah. Aboyi kutu kotala place Er wana. wollte noch nicht mal auf den Mann sehen. Oyebike na bavile eza bato so balinga na oza batémoin te. Wisst ihr, im Leben gibt es manche, Surtout in Deutschland, vor in allem Europe. hier in Deutschland, hier in Europa, Bato mutu alingaka kozala témoin aza te. wollen die Leute keine Zeugen sein. Parce que témoin bato koconvoke ere nyonso na batribunal. Weil als Zeuge wirst du jedes Mal zu Yango Gerichtsverfahren. ezala mingi so bazomona likambo mona akimi na ye alingi kutu te. Deshalb, azala wenn kati sie wana. etwas sehen, dann wollen sie lieber flüchten, Le als sacrificateur, daran beteiligt zu sein. quand il Der passait, Schriftgelehrte, als er vorbeigegangen ist, Amoni mutu wana, hat er diesen Mann gesehen. aleki na ye. Er ist einfach vorbeigegangen. Deuxième personne aleki, Die zweite Person ist azalaki Levite. Das war ein Levite. Ntango amoni ye, Als er ihn gesehen hat, aleki na ye. ist er auch vorbeigegangen. Or Levite, Obwohl ein Levite na basacrificateur alekaki, und der Schriftgelehrte, der il était vorbeigegangen juif. sie waren Juden. Mutu mpo akweyaki wana, Und derjenige, der am Boden lag, azalaki mpe juif. er war auch Donc Jude. aza ndeko na bango. Also er war deren... Mais bamoni ye, Aber sie haben ihn balekani na bango. Sie sind einfach vorbeigegangen. Mais à la fin, Und am Ende il y a un monsieur, gab es einen Mann, abande kolekana. er ist La Bible nous vorbeigegangen. dit qu'elle faisait son voyage. Die Bibel sagt, er hat seine Reise geführt. Ntango akomi wana, Und als er da angekommen il a vu le monsieur. hat er diesen Mann gesehen. Amoni ndenge azalaki, Er hat gesehen, wie er dort lag. azwi ye, Er hat ihn atie na aufgenommen. cheval na Er ye, hat ihn auf seinem Reittier getan. amemi ye ntina hotel. Er hat ihn zu Et la Bible nous dit même que gebracht. ye moko apesaki bapremier soin. Und die Bibel sagt, er hat ihn zuerst versorgt. Et amemi ye na esika oyo ete bapesa ye batraitement ya bien. Und er hat ihn dort gebracht, wo man ihn für ihn sorgen. Et à la fin de cette histoire, Und nach dieser Geschichte Jésus a demandé na le docteur de la loi. hat Jesus zu dem Gesetzeslehrer gefragt. Alobi na ye entre les trois, Er sagte, unter den drei, nani aza prochain ya mutu wana? wer ist nah an dieser Person? Le docteur de la loi a répondu, Der Gesetzeslehrer sagte, oyo aza prochain na ye, der c'est le troisième. C'est le Samaritain, der dritte, der Samariter, ye nde aza prochain na ye. er ist sein Nächster. Or, Obwohl Samaritain der Samariter na bajuif und die Juden, banda koyokana te. sie haben sich nicht Ils étaient verstanden. des ennemis. Sie waren Feinde. Eza lokola congolais na baptiste.
Okute na Paul Kagame benda asali crise wana. O AVC. Nako bikiza Paul Kagame. Nako tika ye nini kozala? Akende kaka. Anyoko lipe batumingi akende. C'était la même chose entre le Samaritain et les Juifs. und die Juden. Er ist vorbeigegangen. Aber der Samariter, da sie sich nicht verstehen, ist er vorbeigegangen. Er hat ihn Je pense que vous se souvenez de l'histoire de la femme samaritaine. Ich hoffe, du hast die Geschichte der Frau. Pour comprendre le niveau de rancune bazalaka na yango. Damit du verstehst, jemand fragt sie nach Wasser. Sie hat und sie sagte, ihr Juden versteht uns nicht. Einfach nur das Wasser und jemanden halt non, à traiter. Sie wird die Person nicht behandeln. Jésus a nommé un docteur. Jesus sagte zu dem Parce que le docteur de la loi, weil dieser c'était un juif. Es war ein Jude. Er sagte, ihn zu verdeutlichen, dein Nächster ist nicht nur dein Nächster, es ist derjenige, den du hast. Er ist dein Nächster. Halleluja. Heute unterstützen die Leute, da er nicht zu mir gehört, gehört er nicht zu mir. Warum habe ich dieses Evangelium ausgewählt? Alles, was die Bibel aufgeschrieben hat, es ist die Wahrheit. Es sind Dinge, die passieren. Die Menschen keine Zeit haben, das zu dokumentieren. Wir haben ein Problem. Il y a cela un mois. Ein Monat her saß ich na télévision. Ich habe im Fernsehen verfolgt. Un Pastor. Er hat gepredigt. In einer großen Gemeinde. Ganz viele Leute. Und er sagte, unser Land ist unser Land. Wenn du nicht zu diesem Land gehörst, dann hast du keinen Platz in diesem Land. Ein Pastor. Er war am Tempel. Er hat die Menschen dazu geführt, dass Halleluja. Wenn der Herr uns diesen Tempel gegeben hat, dann ist das, damit wir eine Predigt aber nicht eine Predigt sein soll, was als diese Predigt gehört habe, sagte ich, dieser Pastor, er hat schlecht gehandelt. La Bible nous dit que la foi vient de ce qu'on attend. Weil die Bibel sagt, Alléluia. Deswegen sehen wir viele Menschen legen weil der Imam gesagt hat, wenn Alléluia. Il fallait er hätte selber und seine Familie Bomben anziehen sollen, um ins Paradies zu kommen. Und an diesem Tag, ich habe es einfach normal verfolgt. Was ist passiert? Das ist Provinz ya Congo. Das ist eine Provinz. Das ist die Provinz, wo der Pastor hat. Er sagt, gehört, der sollte sich hier nicht begeben. Petit frère Rwana. Der kleine Bruder. Er ist von dort aus rausgegangen, wo er wohnt. Accueilli voyage presque 500 km dans le village Mokalbumbashi. Er ist auf eine Reise gegangen, ungefähr 500 Kilometer weg. Als er unterwegs war, haben sie einen Unfall gehabt. Accident moko grave. Einen schlimmen Unfall. Batu bakufi. Die Menschen sind gestorben. Aber der Herr war mit ihm. Abukani. Er hat sich verletzt. Asali hémorragie interne. Asali hémorragie interne. Er hatte innere Blutung. Donc, à cette situation est difficile. Er hatte wirklich eine schwierige Situation. Qu'est-ce qui s'est passé? Was ist passiert? Die Menschen aus dieser als ihre Leute sie haben immer nur diejenigen ausgewählt, die ihre Sprache gesprochen haben. Da er deren Sprache er konnte nur Lingala, hat man ihn da im Unfall. Halleluja.
Ba préféré bazwa même bibembe oya bango. Sie haben es bevorzugt, ihre Mais Leichen. le kola yebi munoko na bango te batiki. Aber da er deren Sprache nicht sprechen konnte, hat Ce sont les effets de la prédication. Das sind die Pamba Auswirkungen der te, Predigt. batu bayoki pasteur atei. Weil die Menschen Esengeli bachango na application. Pastor Oya za ya gepredigt bango te, za ya bango te. und sie haben es in Taten umgesetzt. Mais nzambe alalaka te. Aber der Herr, der Qu'est-ce qui s'est passé? Was ist passiert? Mutu moko banda koleka na camion. Jemand ist mit einem LKW Amoni bazwi gefahren. batu nyonso basali accident. Er hat gesehen, dass man Mais alle bazwi aufgenommen wana hat. batiki ye po azokuganga na lingala azoloba na lingala. Aber den einen hat man gelassen, weil er Bango bazwaki raison ete babi bazokokomprendre ye te. Sie haben den Grund genommen, Mais ata die mutu verstehen. asali accident azoloba na anglais ozoloka te yo problème ezali. Auch wenn jemand Omema ye na hôpital po mutu anabika. und er spricht auf Englisch, was ist dein Problem? Yango nalobi ete le bon samaritain bazanga te. Deswegen sage ich, ein guter Ndeko wana na mutuka na ye Dieser Mann mit seinem LKW, azwi petit frère er hat den Bruder, amemi ye na hôpital er hat ihn ins Krankenhaus azwi gebracht. mbongo na ye Er hat sein Geld genommen abimisi und hat es ausgegeben, bapese basoin ya liboso dass man ihn versorgt. tellement situation ezalaki grave Da die Situation schlimm war, ezosenga mbongo ebele er benötigte noch mehr Geld. atuni petit frère na nga so oza na mutu te. Er hat den Bruder gefragt, ob der niemanden hat. Petit frère na nga Und mein Bruder, abimisi carnet er hat sein abi zwa nimero ya ndeko nango benga ye. er hat sein Notizbuch rausgenommen und gesagt, ruf meinen Bruder an. Mbongo nyonso azalaki nango Das ganze Geld, was er bilamba hatte, biloko nyonso azali na basaki bayibi yango. seine Kleidung, seine Donc Wertsachen, bapréféra kufa na ye me bango bazwa biloko sie haben nyonso twa. bevorzugt, dass er stirbt und all seine Wertsachen zu klauen. Ntango tipe wana abengi ngai Und als dieser Typ abi mich na nga angerufen nazwi ndeko na yo und er sagte, ich habe deinen Bruder asali aufgefunden. accident Er hatte einen aza Unfall. gravement Er malade ist wirklich ezosenga schwer mbongo verletzt. ebele po abika. Also er benötigt viel Geld, So um kita errettet kukufa. zu werden. Sonst wird er sterben. nazwi mbongo Ich habe Geld genommen. nalobi natinda mpe akamara mo aza paster na lubumbashi Ich habe gesagt, ich schicke Geld an po einen atindela ye Freund, bango kuna der ihm das weiterleitet. natindi mbongo Ich habe das Geld geschickt. paster wana Und dieser natindi Pastor, 330 dollars ich habe 330 paster Dollar wana geschickt. ameli ne mbongo wana Und dieser Pastor hat das Geld azwi kaka 80 dollars atindi Er hat einfach nur 80 Dollar weitergegeben. nabenga bango babi nango mais mbongo ngo otindi ekokoka te kaka 80 bakosala monini Und sie riefen mich bien an und sagten, mafuta das Geld, was ematinga du na geschickt tension ematingai hast, reicht nicht. mais bien tala bato baza kosambela Schaut die baza Menschen, tala mawa ya bato te sie haben noch nicht mal yo osambelaka na esika oyo Du betest soki oza na vor Ort. compassion tokomona nzambe te. Wenn du kein Mitleid Alléluia. hast, yango nga na koloba lelo deshalb sage ich heute, baeglize ebele viele Gemeinden, bandimi ebele viele na Gläubige bapaster ebele und viele baza mpe Pastoren na salle d'attente ya lifelo sind auch im eza kaka bakatoliki te salle d'attente ya lifelo eza na bato ebele baza na kati kuna. sind auch im Wartesaal. Alléluia. yo mpe talaka soki oza na salle d'attente ya Du lifelo solltest auch gucken, ob du im webi na salle Wartesaal d'attente okobima mpe ya bist. Du im Wartesaal kannst du auch webi raus. varte etima te oza na Du bist auch im termine Wartezimmer. Du soko hast osepeli na yo te Wenn du dich okokende nicht na yo te aufregst, dann kannst du auch yango wana nalobi na yo lelo Deshalb sage ich, soki yo oza na salle d'attente ya lifelo wenn du im Wartezimmer okobima mpe na salle bist, d'attente wana dann kannst du auch aus diesem Wartezimmer. ozomona bato baza kosambela bakoyi motema mabe. Du siehst Leute beten. Alléluia. Ase mokozonga na esika oyo lola tokomona ngo na mitema na biso tokomona ngo na bapriere te okoki koya un mois ogene na esika oyo mais soki na motema ngo oza na compassion te okozala na salle d'attente ya lifelo ti sata na koyamba yo na lifelo. Alléluia. yango ngai Deshalb ich, ntango paster oyo ayebana ateyaki bakatolike babe ete baza na salle d'attente ya lifelo als der Pastor gepredigt hat und gesagt bato balobaki dass sie im Wartesaal nabine moto akodeside oyo aza na salle d'attente oyo azomona eza nzambe motu moko tako komona ngai naza na salle d'attente ya lifelo obe ya Keiner kann paradis sehen, wer im bato Wartesaal bazomona oza na salle d'attente ya paradis nzoka nzambe azomona yo oza na salle d'attente ya lifelo. andere, dass du im Wartesaal des Himmelreichs bist. baeglise catholique Viele katholische kende otala bango partout atai batai bato bakomaka te bakoma bazosunga bato Du kannst sehen, überall biso unterstützen tozaka na mpona tozwaka badini biso toliaka wir wollen immer nur totala bavoiture ya minene kitoko bandako ya bien und mit schicken Mais bandimi baza Autos kosufrir. haben, aber Gläubiger leiden. jamais tokende na bahôpital kosunga bato Wir gehen niemals in Krankenhäuser und bambongo efo ezala ya biso. die Gelder gehören zu Alléluia. Alléluia. yango wana das. nini elekaki Was ist passiert?
Man hat mein Geld ausgegeben, was ich geschickt habe. Also ich war gezwungen, nochmal Geld zu geben. Ich habe nochmal Geld geschickt. Und es kam dazu, dass ich jeden Tag Geld schicken sollte, sonst wäre die Person nach einer Woche gestorben. Ich habe Pasteur Jean diese Geschichte erzählt. Ich war wirklich in der Lage, weil man gesagt hat, wenn du Geld gibst, dann wird er geheilt. Wenn du kein Geld gibst, und danach habe ich nochmal berechnet, wenn er stirbt, muss ich ja nochmal Geld bezahlen. Als ich das Pasteur Jean erzählt habe, sagte er zu mir, wir haben die Aktion der Gnade nochmal gemacht, und wir haben uns gedacht, dass wir die Aktion der Gnade für die Person schicken, weil ich habe viel Geld ausgegeben. Ich konnte nicht mehr. Weil ich deswegen dass wir unterstützen, wenn du alleine bist in deiner Familie, dann wirst du leiden. Du solltest dir Mühe geben, dass du auch, dass sie auch genauso mais bien aimé. Pasteur Jean, dass der Herr ihn segnet. Dans la compassion dans cette église des alliés. Yango moni action de grâce na bino bopesaka. Ezalaka te po ba passer ba sombela ngo soki ba mapangu zo Dann ist das nicht, damit die Person s'organisant. oder sonst So dosi ba so de grâce to longata ba 100 to chata be 100. Mais on est tikalaka. To za na to bumia to tina même na ba hôpital na ba jo ba to. Aber das, was übrig bleibt, to sala ka bongo po bino bo pango na mamedi meme. To za lo kola ba pasteur oyo te, ba na Afrique, tama na bonza yemo ba sebi kitunga. Asimi boye. Dann halten sie schauen auf euch wie in Afrika ist es so, der Zeit der Opfergabe halten sie den Gott. Und wenn du aber wenn Jesus dein Geld wird dich nicht ins ewige Leben. Alléluia. Wir sollten mit Mitleid leben. Dieser Mann mein kleiner Bruder nicht. Ich habe immer Geld geschickt. Und als er fertig war, da das Krankenhaus zu teuer war, seine Organe waren beschädigt. Und nach einem Monat der Behandlung im Krankenhaus war es zu teuer. Er sagte zu dem Ärzten, dass er bei mir lebt und ich ihn jeden Tag ins Krankenhaus gebe, dass er gut behandelt wird. Und die Ärzte und er hat sich so wie sein du nur deinen, den du kennst. Von wegen dein Nächster ist jemand, den du nicht kennst. Halleluja. Yango na voko komisa nzambe zamba pambo l'église pambo la mosai ne partage ndé kwana lekto na komi bien si kwa komi kosola komi malamu na zo ngele mbonga zo ngakumbashi to ya vanda na Afrique du Sud ma kozonga na Afrique du Sud yango na komisi nzambe pona nini na mtu ya motema wa le bon samaritain weil jemand mit Mitleid ein guter Samariter ist. Mais bien ko sambela nzambe. Meine Geschwister, wir beten. Wir sollten auf unsere Herzen schauen. Wisst ihr, ein Herz, du wirst niemals Gott sehen. Jemand, wenn er am Sterben ist, du willst ihn lieber sterben sehen. Das Geld, was du eines Tages wird es bleiben. Aber wenn du eine gute Geste tust, eines Tages wird der Herr dich daran erinnern.
Wisst ihr, manche Segnungen, die wir haben, das ist das Gute, was unsere Eltern getan haben. Und das verfolgt dich. Deshalb, wenn du willst, dass deine Kinder unternehmen gut sind, dann tue jetzt etwas Gutes zu tun. Ich habe den Herrn gebracht. Ich habe die Geschichte genommen. Yeah.